Guten Morgen miteinander. Da ist Exodus 19. Ich bin noch ganz müde und verdruckt und verkrugelt, aber es ist gut. Nein, ich bin gestern recht früh ins Bett, weil ich habe jetzt bald noch etwas vor. Also es ist jetzt morgen um 9 Uhr oder so. Ich weiß jetzt nicht genau, ich sehe es gerade nicht. 8:30. So. Kannst du schauen, ja, Sound ist auf 15%, das ist gut. Meine Schaffarm. Es wird immer pinker, wie ihr seht. Ja, ich brauche es natürlich, das pinke Zeugs. Komm. Du kannst auch grad. Es ist gerade ein leichtes bisschen laggy, ich weiß ja nicht, wieso, ich mache sonst nichts. Und eben, es ist recht verpackt da auf dem Server, aber egal. Ja, was habe ich bald vor? Ein Kollege kommt vorbei und wir tun auf dem RPG Maker, falls der jemand kennt, RPG Maker XP, es gibt auch Tutorials von dem, könnt ihr mal reinschauen. Es ist recht cool und wir probieren dort jetzt etwas anzuziehen, sag ich mal. Ja. So, ich habe da noch ein bisschen aufgefüllt. Das Essen könnte man rasch brauchen. So. Jetzt. Komm, dem sein Haus bauen wir gerade neben Kille. Das passt gerade dort. Am Manfred sein Haus. So. Nein! Fehlbauten am Morgen früh. Nein! So. Seeds können wir im Moment brauchen, ja. Und Leute, verzeiht mir, wenn da so Zeug passiert. Ich habe es jetzt gerade gesehen. Ja, ich bin so ausgerüstet eigentlich. Fürs Let's Play möchte ich das eben eigentlich nicht. Und es soll alles korrekt laufen. Darum habe ich in diesem Haus mein anderes Leben, wo ich da das Zeug auch verstecke normalerweise. Weil das darf nicht sein, es ist dann nicht mehr authentisch. So. Ja, der ist dann wirklich im Let's Play verdient. Das meiste. Gut. Ja, da bin ich gewesen. Da braucht dann ein bisschen Gravel für rauf. Wenn wir das... Ja, ich bin gerade am Überlegen, warte drauf. Das Fundament einfach. Ah. Ja, ich mache das jetzt mal ein bisschen anders, so dass man das Fundament nicht sieht. Weil es soll so wie aus dem Bilderbuch so ein schmuckes, pinkes Häuschen mit einem Holzdächli. Oder ich weiss nicht, keine Ahnung. Rotes Dach. Oder machen wir gleich noch an den Rand? Hä? Nur so. Testen wir's mal. Ja, machen wir's aussen her. Also, die Seite mal so. Oh, wow, pink. Ich weiss nicht, ich bin so spontan einfach auf die Idee gekommen, ich könnte das machen. Und mein Gott, eigentlich passt es überhaupt nicht zu mir. Fragt mal den Mori. Oder so, ist doch besser so. Ah, nein. Nein, nein, nur pink. Pinke Geschichte hier. Du, aber Manfred, ich sag dir, es geht noch ein Weile. Schon gut, du wohnst im Moment unter der Brücke. Ah, voll easy. Da haben wir ja kein Problem. Geben wir euch ein Fell, ihr Bastardes. Schnell rein. Oh. Dich brauche ich nicht mehr. Ah, schau, da ist wieder ein neues gewachsen. So. Kommt da hin. Nein, komm, wird du mal pink. Dich kann man totschlagen. Ja. Oh. So. Dich auch. Da ein bisschen aufräumen bei denen. Da. Die wollen rein, hä? Ja, jetzt ist es spät. Ja, und wie ihr seht, ich habe einiges an Level verloren. Ich bin zweimal verreckt. Im regulären Let's Play. Dort hatte ich die Diamantrüstung noch nicht gehabt, die haben wir erst wieder neu geschmiedet. Also ich habe sie schon zweimal verbraucht übrigens. Und vor allem verliere ich durch Stürze mein Leben. Ja, dich nehme ich jetzt noch. Du auch. Ja, vor allem durch Stürze will ich hohe Sachen bauen. Machet Baby. Babylet. Los. Ah, sorry. Dir auch. Wir machen nochmal ein Chicky. Chicky, chick, chick. Ja, meine pinke Schaffamilie. Ich finde es recht cool. Grün wäre sie noch cooler, aber das mache ich dann mal. Und du, Manfred, bist am Schauen auf die Hühner und die Schäfe. Hühner stimmt schon. Zehn, hä? So, ich habe dort auf dem Hinweg noch ein paar Schäfli gesehen. Hä? Ui, das war jetzt aber ein Lag wieder. Mega. So, das ernte ich einfach. Hallo? Ui, du. Jetzt hat's grad böse Lags. Hey, hey, Schaf! Ja. Very nice. Da, genau, die habe ich gemeint. Nein! Ja gut, dann machen halt das blödes Baby da. Das ist auch gut. Ah, es gibt sogar ein pinkes Baby. Aha! Ja, voll genial. Da kannst du ja voll die Färbemittel sparen und nur mit Korn arbeiten. Ah, voll genial. Da kommt mir gerade eine Idee für mein... Ah. Oh, hu, hu, hu. Uhuhuhu. Ah, ich brauche nur noch Kakaobohnen, weil ich brauche braune Wolle. Extrem viel und ich habe mir schon überlegt, wie kann ich dort viel machen? Weil, weißt, pink ist voll easy. Du gehst ein paar Skeletons abschliessen. Dann tust du mit Seeds, tust da... Ja, ihr wisst, was ich meine, oder? So das Gras hermachen. Hä? Wie ist das? Nein, auch mit Knochenmehl, sag ich. Das ist auch mit Knochenmehl. Knochenmehl ist ja rot und weiß gleichzeitig. Hey Leute, ich habe ein bisschen Angst, der will gerade neben mich wohnen. Also wenn der keinen Partner hat, müsste ich, glaube ich, ein bisschen Angst haben. Das ist Wudaner. So, und ich tue da natürlich nur übertrieben reagieren, ganz klar. So, nochmal testen. Ich weiss nämlich nicht, in welchem zeitlichen Abstand da man kann verkuppeln. Okay. Chicken. So, ja, was wollen wir machen, Leute? Ich brauche einfach extrem viel pinke Wolle. Aha. Mach mal ein paar. Den Rest würde ich aber gerne noch zum Färben brauchen. Und offscreen gehe ich dann noch mal ein bisschen sammeln. Weil dann, ja, dann cheat man immer wieder den Tag her und so, dass ich einfach wirklich farmen kann. So. So als Vorbereitung zum Let's Play. Ja. 1, 2. Ja, es muss eine Doppeltür sein. Gell, gell. Doch nicht. Ah doch. Nein. Jetzt bin ich gerade nur irritiert gewesen. Ach, Manfred. Ich brauche noch ein bisschen Holz. Mein Personal Tree. Meine Axt ist leider kaputt schon. Ich müsste mal eine neue machen. Ich habe jetzt auch Eisen. Machen wir rasch. Gerade nach dem Baum. Weil jetzt muss ich dann auf den komischen Baum rauf. Also komisch Baum, ich habe es eigentlich auch gern. Es ist dann so wie eine Baummine. Ich zeige euch dann einmal, wie ich meine Bäume aufgebaut habe. Also meine Wälder, wie ich die aufbaue. Ich find's genial. Ich muss halt damit zu Schlag kommen, um die dann abernten, sag ich mal. Es kann ja sein, dass man ein bisschen länger hat. Trotzdem gefällt's mir. Hey, ich hätte noch 30 Hölzer gehabt. Egal. Die Setzlinge habe ich natürlich dort gelassen, Hoshi. Whatever. So. Eben, das ist einer von diesen Bäumen. Die sind ja mega so verwinkelt und so. Ich gehe dann da rauf. Oder? Normal. So. Nehme meine Schere vor, mache so radadadadadam. So ein Heckenschneider, weißt du, das Zeug. Ja, am Anfang nimmst du es halt auf und nachher ist es eh egal. Und das ist eigentlich wie so eine Mine, man muss halt immer aufpassen, dass man nicht runtergeht. So. Und wenn man dann ein bisschen Eisen investiert in die 4, 5 Scheren, die man immer dabei hat, geht das eigentlich recht schnell und gut. Das Problem ist einfach, man gewinnt dann nicht wirklich Setzlinge daraus, aber ist doch egal. Es gibt dann gleich noch genug. So. Da hat's nix mehr, glaube ich. Da ist nur das. Ja, meine Baummine. Gut, ja, das müsste in dem Fall eigentlich sein. He? Jetzt muss nur noch die Erde weg und dann sollte er anfangen zu verschwinden. Weil ab und zu bleiben die Blätter auch mit der Erde dann. Ups. Ein bisschen verschillt, he? So, dann kann man da alles einfach looten. 7 Setzlinge. Ich mach da nicht die blöden Gräsli weg. Dann zeige ich euch gerade, wie ich meine Setzlinge setze. Und das, meistens warte ich, bis ich 2, 3, 4 Stacks habe von den Setzlingen. Und dann erst mache ich das. Weil das wird so ein guter Wald. Also wirklich so. Und ich zeige dann euch mal meinen Wald. Das ist dann alles voll mit diesen Setzlingen. Entschuldigung. Dann wachsen so ein paar Bäume, oder? Natürlich nicht alle, weil die anderen verdeckt werden. Dann fängst du an, abbauen. Da, oder? Bam, bam, bam. Tust mal den Baum weg, laufst weiter, gehst zum nächsten. Tust den Baum weg, laufst weiter, tust den Baum weg. Drehst dich mal um, willst die Setzlinge holen, kommst aber gar nicht mehr durch, weil die anderen Bäume schon wieder am Nachwachsen sind. Also, es ist ein unendlicher Wald, man hat unendlich Holz. Und ich finde schon, dass sich das dann lohnt. Es gibt dann auch riesige Bäume, so einen, wie ich jetzt umgetan habe. Also weißt du, der, wo du dann oben drauf musst, einfach noch grösser und noch verwinkelter. So ein riesen Baum ist es dann. Und den bringst du fast nicht mehr runter. Ich habe auch schon müssen meinen ganzen Baum abfackeln und dann wieder neu anfangen mit den Setzlingen, weil es einfach unmöglich war, um irgendwie noch zu finden. Ah ja. So Leute, aber das wär's gsi mit dem heutigen Part. Ich wünsche euch viel Vergnügen. Ich mache mich jetzt dran, an RPG Maker informieren. Bis dann. Peace. Oh, noch ganz kurz etwas. Schaut rasch auf meinen Channel. Ich habe dort die verschiedenen Tage aufgeschrieben, wo verschiedene Folgen kommen. Ich habe nicht mehr viel Zeit. Peace.